Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video von die Videoleuchten. Mich haben ganz viele Leute gefragt, wie ich diese Sounds herbekomme in zum Beispiel diesem Ein Herz für Hater Video, beziehungsweise in unserem Intro von die Videoleuchten, wo ich die Sounds her habe. Und dazu wollte ich euch einfach mal kurz ein Tutorial zeigen, beziehungsweise einfach mal euch zeigen, wo ich die her habe und wie auch ihr die bekommen könnt. Aber das erstmal wird es wahrscheinlich eine kleine Enttäuschung für euch sein, und zwar habe ich diese Sounds aus einem Programm beziehungsweise etwas, das Geld kostet, und zwar von Video Copilot. Ich denke mal, viele von euch werden das kennen. Habe ich dieses Pro Scores von meinem Bruder übernommen, der sich das mal gekauft hat, und das sind wirklich diesen wundervollen Soundeffekte dabei. Das Ganze kostet $95, wie ihr sehen könnt. Ich weiß jetzt nicht, ob das bei Amazon oder so, ob es das da auch gibt. Müsst ihr mal schauen. Ähm, Bevor jetzt irgendwelche Anfragen kommen, illegal, werde ich euch garantiert nicht zeigen, wie das geht. Mal abgesehen davon weiß ich das auch gar nicht. Und ich habe auch nicht vor, zu schauen, wie das funktioniert, illegal das zu erwerben. Also entweder kauft es euch oder lasst es. Ich habe für euch, die das nicht kaufen wollen, natürlich noch eine Alternative gleich. Aber erstmal zu den Pro Scores. Ich habe hier das Ganze schon mal geöffnet in Adobe Bridge. Und einmal Pro Scores. Das Ganze ist unterteilt in Sound Design, Additional Layer Tracks, Epic Music, und ich bin meistens in Sound Design unterwegs. Hier haben wir Atmosphären, also diese Hintergrundgeräusche. Ich weiß nicht, ob ihr das jetzt hört. Ich tue mal kurz mein Headset ans Mikrofon. Oder andere gibt es natürlich auch. Wie ihr seht, gibt es ja einige. Ja, wie gesagt, da habe ich meine Hintergrundgeräusche her. Und hier gibt es natürlich auch noch anderes, wie zum Beispiel Explosionen, kann ich euch noch kurz zeigen. Ich hoffe mal, dass ihr das einigermaßen hört. Dann Mammoth-Hits, das heißt zu Deutsch Mammut-Schläge, nehme ich mal an. Das sind auch so, ja, so laute Knälle, was Schmalzer für Knall, ein lauter Knall halt. So, das sind natürlich auch ganz schöne Effekte. Hier haben wir dann noch andere Töne. Also ihr seht, so gut wie alles ist möglich in diesem Pro Scores. Oder Scores, weiß gar nicht mehr. Dann gibt es natürlich auch noch volle Tracks, wie jetzt hier zum Beispiel. Ja, ich denke mal, ich muss da jetzt nicht alle zeigen. Das auf jeden Fall als Pro Scores, also wer das Geld übrig hat und sich das auch holen möchte, dem kann ich es nur empfehlen. Es sind wirklich sehr gute Sachen dabei, gerade für Intros oder wie ich es gemacht habe in meinem Video Ein Herz für Hater. Dann aber natürlich sollen die das nicht kein Geld dafür ausgeben wollen, natürlich auch nicht leer ausgehen in diesem Video. Ich habe einen Tipp für euch, und zwar flashkit.com. Diese Seite ist zwar relativ laggy, also es kann schon mal sein, dass das Ganze eine Weile dauert zum Laden, und voller Werbung. Also wenn ihr hier mal seht, hier ist so gut wie alles voller Werbung, überall sind irgendwelche Links, Banner oder was weiß ich. Aber dafür ist das komplett alles kostenlos. Dieser Provider der Seite, der Admin wird wahrscheinlich sich über diese Werbung finanzieren, und dafür ist der komplette Rest kostenlos. Ihr könnt hier schon sehen, ihr bekommt hier Soundeffekte, Soundloops, Schriftarten, Tutorials, was weiß ich, was es da alles gibt bei Movies. Das habe ich letztens erst gesehen. Gibt es auch wirklich tolle Sachen. Da werde ich später auf jeden Fall nochmal näher reinschauen. Vielleicht finde ich mal ganz kurz was. Ähm, ja.
Mal irgendwas hier schnell suchen. Gucken wir es mal an in der Größe. Ja, was auch immer das ist. Ach ja, der bewegt sich, nehme ich mal an. Ach so, oder? Ja, keine Ahnung. Wie gesagt, wenn ihr da mal rumsucht, hier gibt es wirklich tolle Sachen. Dann natürlich Soundeffekte gibt es ohne Ende. Auch alles gegliedert in Cartoon, Interfaces, Ambience, Nature, Domestic, People, Electronic, bla bla bla. Dann natürlich habe ich auch gesagt, Sound Loops. Wenn ihr für ein Intro oder irgendetwas braucht, ihr dürft das alles verwenden. Zum Beispiel, wenn ihr jetzt was habt in Soul oder so, dann R&B, dann könnt ihr hier eure Tracks direkt anhören. Also wenn ihr wartet, bis das Ganze geladen ist, könnt ihr hier auf Play klicken und euch dann was anhören. Ich hebe mal kurz wieder das Headset dran. Ja, und so weiter und so fort. Ihr seht, es gibt wirklich zu gut wie allem etwas. Ich denke, wenn ihr was sucht, findet ihr was auf jeden Fall. Auf jeden Fall aber darauf achten, dass ihr das Ganze, die Suchergebnisse bzw. die Suchwörter auch in Englisch eingebt, weil die Seite ist nicht auf Deutsch. Falls ihr das schon gesehen habt, also wenn ihr da jetzt eingebt würdet, Strom, dann würde der wahrscheinlich irgendwas Englisches finden, was auf Englisch eben Strom heißt oder was auch immer, wenn es das Wort überhaupt gibt. Ja, das war's mit diesem Tutorial. Es gibt noch eine andere Seite, die allerdings jetzt in meinem Verlauf verschwunden ist, also die finde ich nicht mehr. Wenn ich sie wiederfinden sollte, werde ich die euch natürlich auch noch zeigen. Die Links zu den jeweiligen Seiten, zu VideoKite, Copilot und FlashKit findet ihr natürlich wieder in den Informationen rechts. Und ja, ich hoffe, ich konnte damit einigen helfen. Bis zum nächsten Mal und ciao.